Kurz zum Verlauf. Die Feierstunde hat geschlagen. Das Rot liegt in der Hand. Nach harten, arbeitsreichen Tagen. Du bist stolz, der Regenkranz nun ins Land. Ein schönes Werk ist uns gelungen. Gar stattlich steht das Bauwerk da. So frei und leicht und ungezwungen, wie besser ich es nirgends sah. Ein solches Werk kann nur geschehen, wenn jeder brav an deiner Stelle und alle fest zusammenstehen, der Meister, Lehrling und Geselle. Und allen Lohn nach herben Werken, nach allen Brauch das Richtfest heut, die sie mit Speis und Trank sich stärkt, die Maurer und die Zimmerleute. Stolz und froh ist jeder heute, der tüchtig mit dem Werk am Werk gebaut, bewahren wackere Handwerksleute, die feste auf die Kunst vertraut. Wir bitten Gott, der in Gefahren uns allzeit so treu bewahrt, er möge das Bauwerk hier bewahren vor Not und Schaden aller Art. Nehmt froh das Glas zur Hand, gefüllt mit Wein bis an den Rand, dies nach einem Brauch gehört, wenn so ein Bau ist ausgeführt. Das erste Glas der Bauherrschaft, hoch soll sie leben, hoch, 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 hoch. Das geht ja. Den zweiten Glas. Den zweiten Schluck dem Architekten, hoch soll er leben, hoch, hoch, hoch! Nun braucht man zu allen Zeiten nicht nur den Kopf, sondern auch die Hand, wo noch ein Lob den Zimmerleuten, durch deren Kraft der Bau entstand. Hoch, hoch, hoch! Ist das Glas wohl geleert? Weiter Glück ist nichts mehr wert, und wäre ich mit dem Mut Boden wieder, der Splittern braucht keiner wieder. Den Scherben bedeuten Glück und Segen, der Bauherrschaft auf allen Wegen. Vielen Dank.